In Pacoima, einem Stadtteil von Los Angeles, ist ein Haus explodiert. Ein Mann erlitt dabei schwere Verbrennungen. Dutzende Familien sind vorerst obdachlos. 60 Haushalte in der direkten Umgebung wurden evakuiert. Die Polizei fand in den Trümmern des Hauses explosive Stoffe. Sie wurden möglicherweise für illegale, selbstgebaute Feuerwerkskörper verwendet. Einsatzkräfte trugen ein spezielles Wärmegel auf die umliegenden Häuser auf. So soll verhindert werden, dass sich die giftigen Stoffe dort festsetzen. Zudem soll eine kontrollierte Verbrennung durchgeführt werden, um größere Reste zu entsorgen.